So, servus Freunde, willkommen zu einem neuen Video. Heute geht es mal nicht um die Yamaha, sondern um die 300er, um die EXC. Ich denke mal, die meisten von euch werden sie schon kennen von Insta. Und ja, in diesem Video geht es darum, dass ich das gute Ding mal entranzen will und wieder zurück auf Sumo bauen will. Ja, ich habe vor, damit im Sommer noch 1-2 Monate, beziehungsweise den Sommer über halt noch damit zu fahren, die wieder auf Bling Bling zu machen, neues Dekor, alles Mögliche. Und ansonsten will ich die ein bisschen legaler machen als die Yamaha. Also damit, dass ich damit problemlos auf der Straße rumfahren kann. Gut, das heißt problemlos, so problemlos wie es mit einer XC halt möglich ist. Ja, ich wollte mir eigentlich erst, also neues Dekor ist schon in der Mache vom Backyard. Fahrwerk habe ich sogar schon fertig abgestimmt. Das ist das Einzige, was schon gemacht ist. Ist schon zurück sogar von Power for Suspension. Richtig geil. Also wenn das Fahrwerk so geil ist wie der Kundensupport, bin ich zufrieden auf jeden Fall. Weil ich habe das Fahrwerk weggeschickt und 4 Tage später war es einfach schon auf Zoom abgestimmt wieder da. Richtig geil. Ich bin gespannt. Ja, das Eloxat ist noch von damals. Das ist gar nicht mal so geil. Aber das sieht man später eh nicht, weil hier ist ja die Gabelbrücke. Ja, ansonsten die ganzen verranzten Teile kommen ab. Da kommen die zwei Motorteile wieder dran. Carbon-Tankcover kommt wieder dran. Felgen wollte ich mal eigentlich andere holen bei Falco. Aber ich hatte jetzt keinen Bock ewig zu warten. Beziehungsweise Lieferzeit wären glaube ich 6 Wochen gewesen. Ich habe keine Lust noch zu warten. Deswegen habe ich mir meine alten Exits wieder rausgekramt. Ja, die Reifen gehen sogar noch. Neue Bremsscheiben vielleicht. Ja, die sind ja sogar rückgedämpft. Ja, ich denke, die werden schon geil kommen da drauf. Ja, die 300er war ja letztes Jahr schon meine Sumo. Da bin ich mit der gestuntet. Aber jetzt will ich sie auf Bling Bling umbauen wieder. Auf Sumo, aber ich mache keinen Stuntmoped draus. Dafür habe ich die Yamaha. Also Wheelie Bar wird auf jeden Fall nicht mehr drankommen. Left Hand Brake wird auch nicht mehr drankommen. Weil stunten würde ich damit eh nicht. Wie gesagt, dafür habe ich die Yamaha. Ich habe auch sogar einen richtig geilen Kennzeichen halt dazu geschickt bekommen. Den zeige ich euch dann später auch mal noch, wenn das Bike wieder mit neuem Plastiksatz zusammen ist. Und ansonsten ja, fange ich jetzt mal an, die zu zerlegen. Also, ich habe jetzt alles abgebaut, aber wie man sieht, ist sie übelst dreckig, wirklich übelst dreckig unten drunter. Guckt euch das mal an. Alles von meinem Enduro fahren. Alter. Ja, ich mache jetzt erstmal sauber. Dann kommt das Fahrwerk als allererstes rein. Die Enduros, die bleiben erstmal drauf, weil ich brauche noch TÜV. Und ja, dann geht's weiter. Die Karre ist wieder halbwegs sauber. Fahrwerk ist jetzt auch schon drin. Ja, Mann. Ansonsten, ja, wie gesagt, Enduros sind wieder drauf mit der originalen Bremse, weil sie jetzt erstmal TÜV braucht. Danach kommen dann die Sumos und die Motomaster wieder dran. Ja, ansonsten muss ich jetzt mal gucken wegen der Elektrik mit Blinker und allem. Rücklicht. Kennzeichenhalter habe ich von Fast Products. Zwar ist eigentlich ziemlich geil. Hier so. Der verschwindet dann eigentlich komplett unterm Heck so. Hier sind die Blinker mit Rücklicht integriert dann dran. Und das Kennzeichen kann ich dann hier immer abnehmen und wieder dran machen. Richtig geil. So, wir haben es jetzt schon circa 2 Wochen später oder so. Ich habe alles fertig gehabt schon für den TÜV. Ich hatte schon Verkleidung und alles dran, wie ihr wahrscheinlich schon gesehen habt. Die Elektrik hat endlich komplett funktioniert gehabt. Ich habe einen Blinker hinten getauscht, es war noch eine Sicherung kaputt. Dann hat sie endlich komplett funktioniert. Ich baue alles zusammen. Am nächsten Tag wollte ich zum TÜV
Der TÜV-Termin stand schon, also quasi. Der TÜV ist zu einem Kollegen gekommen. Und was ist? Ich baue alles zusammen, wollte gerade aufladen, geht's wirklich nicht. Oh Mann, ey, seitdem bin ich jetzt hier am Versuchen, dass dieses scheiß Rücklicht geht. Das ist so eine Kacke, ey. Es funktioniert alles, Bremslicht, Blinker, vorne das Licht funktioniert alles, außer dieses scheiß Rücklicht. Ich werde noch verrückt mit dem Moped. Vor allem am Donnerstag geht's zum BBM und ich muss davor noch TÜV bekommen und die Karre noch komplett umbauen. Ist das schon wieder ein Stress, ey. Wir haben es jetzt einen Tag später, die Karre ist wieder zusammengebaut, es geht jetzt endlich alles, das Rücklicht funktioniert auch. Morgen früh geht's zum TÜV. Wünscht mir Glück, ich hoffe, ich komme drüber. Und ja, dann muss ich morgen schon die Karre komplett fertig machen, weil morgen Abend wird sie schon von einem Kollegen abgeholt, weil der fährt am Donnerstagmorgen schon aufs BBM und ich komme am Freitagmorgen nach. So Freunde, ich komme gerade vom TÜV und ja, sie hat zum Glück TÜV bekommen. 2 kleine Mängel, aber egal, solange ich die Plakette habe. Ja, und jetzt geht es endlich an den Umbau mit neuem Design, neuen Felgen, neuer Sitzbankbezug und allem drum und dran. Aber ja, das werdet ihr gleich sehen. Ich bin gespannt, wie es aussehen wird. Es wird auf jeden Fall richtig, richtig geil. Und morgen geht es dann für die Karre schon aufs Big Bike Meet und ich fahre übermorgen früh hin. To give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I won't sit and take it. No, no. They left me for dead, I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, they'll be calling me royalty. So, wie ihr wahrscheinlich gerade eben gesehen habt, ich habe es tatsächlich heute noch geschafft, das komplette Bike fertig zu machen. Ja, das Design gefällt mir richtig, richtig gut. Noch geiler, als ich erwartet habe. Ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, wie ihr das Dekor so findet, ob ihr was anderes da gemacht hättet. Und ja, ansonsten, das Dekor ist wieder wie immer von Backyard Design. Der Sitzbankbezug auch. Richtig geil. Die Felgen sind meine alten noch. Die alten Excel-Felgen. Und ja, das Fahrwerk auch von Power4 Suspension. Das Federbein hinten natürlich auch. Und die Motormaster habe ich natürlich auch wieder dran gemacht. Richtig geil. Ja, ansonsten wäre es auch schon gewesen vom Video.
Wenn es euch gefallen hat, lasst mir wie immer ein Abo und ein Like da und bis zum nächsten Mal. Haut rein.